Nee. Guten Abend. Abend, Entschuldigung, bin ich da jetzt schon richtig im Hotel zum Hirschen? Nein, Sie sind im Parkhotel in der Schlossallee. Oh wei, oh wei, ich hab mir's ja denkt, weil vorher war noch ein Mannsbild hinterm Dresen. Na, warten S', das war doch bloß ein Scherz. Sie sind schon beim Hirschen. Der Kollege hat grad Schichtende gehabt. Das is aber nicht mein Lieber, gell? Wie kann ich Ihnen helfen? Ja, ich hab meine Frau verloren. Mein Beileid. Nein, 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 nicht so verloren. Die is mir auf dem Weinfest verloren gegangen. Ich war höchstens bloß eine halbe Stund an der Bar. Wie ich dann zurückgekommen an unseren Platz, war sie nimmer da. Spurlos verschwunden. War doch bloß ein Scherz. Ehr Frau is schon im Zimmer, die is vor einer Viertelstund gekommen. Ja, Sie sind mir ja eine, mein Lieber. Und so einen jungen, feschen Mann hat sie im Arm gehabt. Was? Ein junger Mann? Geben Sie sofort den Schlüssel her. War nur ein Spaß, eine junge Dame hat's dabei gehabt. Ah, eine junge Dame. War auch nur ein Scherz, Alois. Sie sind eine ganz Lustige, ha? Wissen Sie was? Erinnern Sie mich übermorgen bei der Abreise dran, dass ich Ihnen 50 Euro Trinkgeld geb. 50 Euro? Echt jetzt? Jo. Ja, das is ja übermorgen. Aber Sie reisen doch morgen schon ab. Genau. War ja bloß ein Scherz. Witzbold. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram und bavariashop.de.